One, two, three, four. I want a noodle. I want a noodle. I want a noodle. Salü, salü, bonjour, bonjour. Ich hoffe, euch allen draussen geht's gut. Wir haben den 100 Miles geschafft und sind jetzt am Open Air Frauenfeld angekommen und jetzt geht's richtig los. Das Erste, was wir jetzt mal machen, ist eine richtige Open Air Dusche nehmen. Es ist immer das Gleiche am Frauenfeld. Die Duschen sind überfüllt. Wegen dem muss man hier unter einem fucking Hahn duschen. Wichtig, dass man sich auch pflegt, oder, am Festival und nicht nur geht in den Moshpits schwitzen. Holy! Woo! Hat gut da. Schön! Willst du duschen? Ich muss meine Kappe waschen. Ah, easy up. Was ist drüber gelaufen? Schneck. Eine Schnecke ist über deine Kappe gelaufen. Barry! No! Hast du ihn gekillt, wenigstens den Schneck? Ich hab gepennt, keine Ahnung. Heilen sie, wie heisst es? Aaron. Aaron, Chef, Alter. Sorry, ein bisschen, das ist nur Shampoo. Nicht irgendetwas anderes. Okay. Dir da. Ich mache gerade das Video, ja. Willst du noch etwas sagen? Frauenfeld ist geil. Pur Herbst. Mega geil. Playboy. Einen zum Morgen essen, Fischsauce Rose Eis essen. Das ist nicht mehr an. Ja, das kocht safe. Das ist ja voll okay. Ja, jetzt musst du nachlegen, Perry. Jetzt sagen. What the fuck? Ist das Weg noch? Da mit deinem Fußball, Alter. Was ist da passiert, ey? Das ist, es ist Wasser in den Füßen. Ohne Chef. Der hat so gesagt, oder? Das ist logisch. Was ist jetzt so dran logisch, Alter? Das habe ich noch nie in meinem Leben gesehen. Mmm, lecker. Wir haben zwei Bier bestellt haben, aber wir haben echt vier bekommen, weil wir auch echt geile Sachen sind. Lecker. Wir haben kommt jetzt Lugadi, ein Nein hier als nächstes. Es wird, glaub ich, ziemlich ein Abriss. Und ja, wir nehmen euch mit, wir nehmen euch mit, ihr seid dabei. Also, die Kamera hat leider sehr wenig Akku. Trotzdem möchte ich meine beiden prominenten Gäste hier an diesem verehrten Abend noch fragen, sind sie hype? Freuen sie sich? Definitiv nein. Ist das ihr Lieblingsact, eher so ein bisschen random? Wer ist doch ein Insider-Act? Was würden Sie dazu sagen? Also ich kenne kein einziges Lied. Das ist so die Kategorie. Das ist nicht gut. Also ich bin schon dreimal am Frauenfeld gewesen, das ist das vierte Mal, wo ich jetzt hier bin. Und ich habe noch nie so hure viele Bänder um meinen Arm gehabt. Alles interessiert niemand. Also wenn man hier schaut, ich habe fünf Bänder. Meinst du, du bist krass, weil du Bändeli hast? Ey, meinst du, bist du krass, weil du Bandeli hast, oder was, Mann? Hier Radler, Alter, Radler. Radler ist kein Alkohol. Wie ist es so weit gekommen, Alter? Ich kann nichts dafür. Ich kann absolut nichts dafür. Also wir müssen jetzt Radler saufen, wo es echt kein richtiges Kalanda mehr hat. Niedrig. Was kommt jetzt für ein Auftritt? Ich bin immer dabei, sie kennt den Vibe. 2001, immer wenn jeder weiß, wer gleich, das Jo sollte bleiben. Muchas gracias, afición. Este es para vosotros. So grusig, Mann. Das ist so geil. Nicht, nein. Das ist krank, Alter. Ich habe nur das Cola gern. Was? Ich habe nur das Cola gern. Ah, du bist Fahrer, ja. Zu mir sagst, Reiß die Tür und du kannst gehen. Und du kannst gehen. Es ist ganz nach hinten. Der Grund dafür ist, dass mein an mir vorbeizieht. Geiler Der Grund dafür, weil deine Freundin meine Schwein steht. Und alle diese Gründe nennst du mir als Beispiel. Und ich muss gehen. Und jetzt alle. Ich muss gehen. Du schaust zu, während ich ertrink. Im Meer, in dem du nicht mehr bist. Weil gleich seid ihr alle up in smoke. Seid ihr ready, Frauenfeld? Seid ihr up in smoke? Ja! 3, 2, Du willst, dass ich komm, wenn es regnet in der Nacht. Kind, du siehst vor dem Fenster Gewitter. Auch wenn dich dieser Blitz nie trifft, verschwinde ich in nichts, weil ich will dich immer up in smoke, hey. Up in smoke, up in smoke, hey. So wie Smoke, hey. Wer ist der nächste Act? Ach, ein Ferg! A$AP Ferg? Ja! A$AP Ferg? Ich glaube, wir kommen jetzt. A$AP Ferg? Nein. A$AP! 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 A$AP Ferg! Du hast A$AP, ich sag. Das musst du mir sagen. Wir brauchen klare Anweisungen. A$AP! Wir brauchen klare Anweisungen. Fucking